Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Es ist schon wieder Mittwoch, man glaubt es gar nicht, wie schnell es die Zeit umgeht. Und ja, heute ist irgendwie so. Oh mein Gott, ich muss den anschauen. Wie sagt man dem schon wieder? Genau, scheinbar ist jetzt in Silver Glade ein neues Zentrum eröffnet worden mit einer Fotowand, einem Pavillon, einem Sitzbereich und Shops. Und das kann man scheinbar irgendwie dekorieren. Und ich würde sagen, dann schauen wir uns das doch mal an. Und der Pulli da, der 14 Jahre SSO, den gibt es jetzt auch, den Geburtstagspullover. Da kann man mit einem Code lösen. 14th B-Day heisst er. Aber das ist jetzt kein Infovideo oder so, das ist einfach meine Reaktion, wie ich dann nach Silverglade reite und mir da das Zentrum mal anschauen. Okay, beim Schneider Dexton sollte es sein, der ist irgendwo da hinten. Da hinten müsste es sein. Ah, ich sehe es schon. Oh, da gibt es einen Weg. Hat es den schon vorgegeben, oder? Okay. Da kann man scheinbar dekorieren. Ich schaue es mir zuerst so an. Ah, das ist der Pavillon, hä? Und eine kleine Bühne. Okay. Jetzt ein Laptop. Was kann man denn mit dem machen? Cool. Okay, ich schaue mir das mal offscreen an, weil ich weiß nicht, ob die Musik Copyright ist oder nicht. Dann hat es da Feuerwerk. Da kann man Feuerwerk kaufen. Okay. Da hat es Shops. Pferde. Oh mein Gott, cool. Ja, oh mein Gott, ich hol mir so einen Kuchen. Wie nice. Und was gibt's da Schönes? Ach hier, oh mein Gott. Wie süß ist das denn, neue Partyhüte? Oh, jö. Und jö, so Kuhenohren. Oh mein Gott, ja. Oh mein Gott, 4000. Okay, das sind teuer. Wie viel habe ich? Ich habe 6000. Ach jö. Wenn schaut mir das an. Wie süß. Okay, was gibt's sonst? Das wäre alles, hä? Okay, was kann man da schön ins Geburtstagsscheunenhof und die Soiree? Ich schau mir mal das an. Huch! Okay, ich hoffe so sehr, dass das keine Copyright-Musik ist. Ah, das ist also die Bühne. Weißt du was? Ich habe da nämlich schön etwas vorbereitet. Okay, nein, ich schaue mir das zuletzt an. Mit der sicher Schönhof-Idee. Ach jö. Ah, das ist also die Fotowand. Epona-Theme. Oh, wie schön. Okay, ich finde das Update cool. Ich kann es richtig gut entspannen und alles. Wie toll ist das denn? Und Geburtstagsspaß. Yay! Ich glaube, das ist eine Celebration, die da gerade läuft. Ja, genau, steht da oben. Ah, das ist ein cooler Hintergrund. So, jetzt müsste theoretisch bald Juni da sein. Ah, sorry. Oh Gott! Jetzt wäre noch fast mein Handy runtergefallen. Holy. Jetzt, da hinten, da kommt sie! Das bin ich! Das bin einfach ich! Yay! Da stehe ich. Ah, sieht das cool aus. Ich kann die mit dem Lusitano bitte weg. So, nein, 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 nein. Nicht laufen, du musst stehen bleiben, Mann, du Ross. So, jetzt wird Forever Alone. Wie steige ich ab da? Willst du deine Dings da zur Frau nehmen? Ja, ich will. Jetzt sind wir offiziell verheiratet, ich und Juni. Oder sagen wir, ich und ich. Wow! Mann, ist das traurig. Okay, ich habe mich jetzt gerade selber geheiratet. Das macht wahrscheinlich absolut keinen Sinn, aber hey. Gut, machen wir weiter. Genau, das wäre jetzt so ein kleiner Dreinschiss gewesen, irgendwie. Aber es ist richtig, richtig schön. Genau, das wäre das Update gewesen. Es ist eigentlich noch richtig cool. Kann man da auch noch hocken? Ja, voll. Oh, wie herzig. Okay, genau. Ein bisschen unnötig, das ganze Update. Aber hey, gut, dann wäre das ein kurzer Update-Tag-Video gewesen, wie immer eigentlich. Und ja, dann hoffe ich, dass euch das Video gefallen hat, dass ich euch ein bisschen unterhalten und so. Und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.